Ja, ich würde auch sagen, dass wir uns da hinten hinsetzen und... Wo ist mein Handy? Wo ist mein Handy? Ich habe das verloren. Ah, da ist es, alles gut. Oh, Junge. Ja, und dann hat er halt zu mir gesagt, dass er sich halt normalerweise nicht den Arsch wäscht, weißt du, aber... Wo ist mein Handy? Ich habe es verloren. Diesmal habe ich das wirklich verloren. Wo ist das? Digga. Oh. Hab's. Wo sind eigentlich meine Kopfhörer? Oh nee, ich habe die schon wieder verloren. Oh.